Fließt der Strom aus deinem Balkonkraftwerk wirklich direkt zu deinem Kühlschrank? Oder landet er am Ende doch beim Nachbarn? Wir verfolgen jetzt Schritt für Schritt, wie sich der Strom im Hausnetz verteilt und warum er nicht gezielt zu einzelnen Geräten fließt. Du verstehst, was mit deinem Solarstrom tatsächlich passiert, vom Modul bis zum Stromzähler. Und am Ende schauen wir uns an, was im Wechselrichter bei einem Stromausfall passiert und wann ein Speicher wirklich sinnvoll ist. Dafür machen wir jetzt sichtbar, was normalerweise verborgen bleibt: die Stromflüsse in deinem Hausnetz. Ein Balkonkraftwerk wirkt von außen erstaunlich simpel. Ein Solarmodul, ein Wechselrichter, eine Steckdose. Aber in Wirklichkeit ist es Teil eines größeren Systems. Der Weg der Energie sieht so aus: Von der Sonne zum Solarmodul über den Wechselrichter, ins Hausnetz, über den Stromzähler zum Netzanschlusspunkt und dann ins öffentliche Netz. Wir verfolgen diesen Weg jetzt Schritt für Schritt und schauen uns den Stromfluss genauer an. Der Weg beginnt im Solarmodul. Das besteht aus einem Aluminiumrahmen, einer Rückwand, vielen einzelnen Solarzellen, einem Schutzglas und einer Anschlussdose. Die Solarzellen sind zwischen zwei EVA-Folien einlaminiert, welche die Zellen positionieren und vor Umwelteinflüssen schützen. Schauen wir uns nun eine einzelne Zelle genauer an. Die eigentliche Solarzelle besteht aus zwei dünnen Siliziumschichten, die gezielt unterschiedlich dotiert werden. Auf der Oberseite liegen die Sammelschienen und die Finger, sie bilden den Minuspol. An der Unterseite ist eine Aluminiumschicht aufgebracht, die bildet den Pluspol. Nach oben wird die Solarzelle mit einer Antireflexschicht abgedeckt. Die obere Schicht der Solarzelle ist N-dotiert. Sie hat also viele zusätzliche freie Elektronen, die sich im Siliziumkristall bewegen können. In der unteren, dickeren Schicht fehlen Elektronen. Dort entstehen sogenannte Löcher, also Stellen, an denen ein Elektron fehlt, hier als dunkelrote Kugeln dargestellt. Diese Seite nennt man P-dotiert. Zwischen den Schichten bildet sich ein sogenannter PN-Übergang. An diesem Übergang entsteht im Inneren der Solarzelle ein elektrisches Feld. Dieses Feld sorgt dafür, dass sich zwischen den beiden Seiten eine elektrische Spannung aufbaut. Trifft nun Licht auf das Silizium, übertragen die Photonen ihre Energie auf die Elektronen im Kristallgitter und lösen sie aus ihren Bindungen. Dabei entstehen frei bewegliche Elektronen und sogenannte Löcher. Sobald die Ladungen in den Bereich dieses elektrischen Feldes gelangen, werden sie in entgegengesetzte Richtungen beschleunigt und voneinander getrennt. Die Elektronen bewegen sich dabei zur N-Seite, die Löcher zur P-Seite. Die Löcher bewegen sich dabei nur scheinbar. Ein Elektron besetzt die Lücke und hinterlässt an seiner ursprünglichen Position eine neue. So wandert das Loch Schritt für Schritt weiter nach unten. Auf diese Weise sammeln sich Ladungen am Plus- und Minuspol der Solarzelle. So entsteht ein elektrischer Potentialunterschied, also eine elektrische Spannung. Ein typischer Wert liegt etwa bei 0,5 bis 0,6 Volt pro Zelle. Wenn nun der Stromkreis über einen Verbraucher geschlossen wird, fließen die Elektronen von der N-Seite zurück zur P-Seite. Und genau dieser Fluss ist der elektrische Strom, den wir dann nutzen können. Bauen wir das Solarmodul wieder zusammen. Die einzelnen Zellen werden dann in Reihe zusammengeschaltet. So ergeben sie dann die typische Modulspannung von etwa 30 bis 40 Volt. Aber eine Spannung allein sagt noch nicht, wie viel Energie ein Modul tatsächlich liefern kann. Denn elektrische Leistung entsteht erst aus dem Zusammenspiel von Spannung und Strom. Und genau hier zeigt sich eine wichtige physikalische Grenze von Solarzellen. Hi, ich bin Chris, Maschinenbauingenieur, technikbegeistert und ich liebe 3D-Animationen. Wenn dir meine Videos helfen, Technik besser zu verstehen, lass gerne ein Abo da. Ich danke dir. Viele erwarten intuitiv mehr Sonne, mehr Spannung. Tatsächlich passiert aber hauptsächlich Folgendes: Mehr Sonnenlicht erzeugt mehr freie Elektronen im Silizium. Dadurch kann mehr Strom fließen. Der Strom hängt von der Einstrahlung und der Temperatur ab. Die Spannung der einzelnen Solarzellen hingegen bleibt dagegen relativ konstant. Sie hängt hauptsächlich von der Zellphysik ab und wird durch den PN-Übergang bestimmt. Übrigens, ein heißes Modul produziert oft weniger Spannung als ein kühles Modul. Typisch sind es ca. 0,4% pro Kelvin weniger. Das ist einer der Gründe, warum PV-Anlagen im Sommer zur Mittagszeit nicht unbedingt ihre höchste Spannung haben. Aus der Spannung multipliziert mit dem Strom ergibt sich die Leistung des Moduls. Die Nennleistung von Solarmodulen wird als Watt-Peak angegeben und entspricht der Leistung unter idealen Laborbedingungen.
Diese werden in der Realität aber nur erreicht bei voller Sonneneinstrahlung, optimaler Temperatur und perfekter Ausrichtung. Im Alltag liegt die tatsächliche Leistung oft deutlich unter der angegebenen Nennleistung. Deshalb sieht man bei Balkonkraftwerken häufig eine größere Modulleistung als die maximal zulässige Einspeiseleistung des Wechselrichters. Für unser Beispiel nehmen wir 2 Module mit je 500 Watt. Das heißt, unsere Beispielmodule könnten zusammen theoretisch 1000 Watt liefern und damit mehr als die erlaubten 800 Watt. In diesem Fall begrenzt der Wechselrichter dann die Leistung auf die 800 Watt Grenze. Aber warum nutzt man dann überhaupt größere Module, wenn der Wechselrichter sie begrenzt? Der Vorteil dieser Überdimensionierung: Auch bei weniger idealen Bedingungen bleibt der Stromfluss näher am Maximum. Schauen wir uns das genauer an. Viele denken, ein 500 Watt Modul liefert den ganzen Tag ungefähr 500 Watt. In Wirklichkeit erreicht es diese Leistung nur kurz um die Mittagszeit, wenn überhaupt. Der größte Teil des Tages liegt weit unter der Nennleistung. Wenn wir aber Module mit einer Gesamtleistung von zum Beispiel 1000 Watt wählen, heben wir die Nennleistung an. Die Verteilung über den Tag bleibt gleich, aber die Module können über den Tag länger eine Leistung an der 800 Watt Grenze liefern. Der Bereich, der an der 800 Watt Grenze liegt, wird größer, beziehungsweise in unserem Beispiel überhaupt erst erreicht. Zusätzlich werden die Randzeiten leicht angehoben, sodass länger mehr Leistung zur Verfügung steht. Alles, was über der 800 Watt Grenze liegt, schneidet der Wechselrichter ab, sprich, er speist es nicht ein. Das nennt man Clipping. Diese zusätzliche Leistung kann also nicht genutzt werden. Jetzt könnte man denken, man hebt die Leistung der Module einfach noch weiter an. In diesem Fall kann der Wechselrichter trotzdem nur 800 Watt einspeisen. Der zusätzliche Ertrag wird mit zunehmender Leistung immer geringer, weil die Leistung mittags sowieso auf die 800 Watt begrenzt wird. Nur die Randzeiten profitieren etwas davon. Die zusätzliche Leistung, die nicht genutzt werden kann, steigt aber stark an. Das Verhältnis von Mehrleistung zu den Mehrkosten wird irgendwann wirtschaftlich unsinnig. Wir sprechen die ganze Zeit von diesen 800 Watt, aber warum genau diese Grenze? Diese Grenze wurde Anfang 2024 von 600 Watt auf 800 Watt angehoben und betrifft nur die Grenze der Ausgangsleistung des Wechselrichters. Die Leistung der Solarmodule darf höher sein. Mit dieser Leistungsgrenze soll sichergestellt werden, dass Leitungen und Steckdosen im Hausnetz nicht überlastet werden. Auch wird damit die Leistung der Rückspeisung ins Hausnetz begrenzt. Die Anmeldung wird einfacher und eine komplexe Elektroinstallation entfällt. Und die Netzstabilität im Verteilernetz soll sichergestellt werden, wenn viele kleine PV-Anlagen gleichzeitig einspeisen. Aber zurück zur Solarzelle. Ein Problem bleibt: Egal wie stark die Sonne gerade scheint, die Solarzelle liefert einen Gleichstrom und der fließt nur in eine Richtung. Dein Hausnetz arbeitet aber mit Wechselstrom. Dort ändert der Strom 50 Mal pro Sekunde seine Richtung. So funktioniert es also nicht. Und genau hier kommt der Wechselrichter ins Spiel. Okay, machen wir aus dem Gleichstrom des Solarmoduls einen Wechselstrom. Schauen wir uns als erstes den Aufbau des Wechselrichters an. Der besteht grundsätzlich aus diesen 5 Hauptbaugruppen: der Eingangsstufe, der Leistungsregelung, dem Zwischenkreis, der Wechselrichterbrücke und dem Ausgangsfilter. Die Eingangsstufe nimmt den Gleichstrom aus den Solarmodulen auf und misst ständig Strom und Spannung. Gleichzeitig sorgt der Eingangsfilter dafür, dass Störungen aus dem Wechselrichter nicht zurück in die Module gelangen. Aber sie macht noch mehr. Über die Eingangsstufe wird auch die elektrische Last geregelt. Damit kann gezielt eingestellt werden, wie viel Strom dem Solarmodul entnommen wird. Damit wird die Eingangsstufe zur entscheidenden Schnittstelle für den nächsten Schritt, der Leistungsregelung. Aus dem Strom und der dazugehörigen Spannung ergibt sich eine aktuelle Leistung. Aber diese Leistung ist noch nicht automatisch die optimale Leistung. Der Regler sucht genau diesen optimalen Punkt mit maximaler Leistung, den sogenannten Maximum Power Point. Dazu gibt er der Eingangsstufe ständig einen neuen Sollwert vor. Die Eingangsstufe ändert dann die elektrische Last nach dieser Vorgabe, wodurch sich der Strom aus dem Solarmodul ändert. Hier siehst du die typische Leistungskennlinie eines Solarmoduls. Sie ergibt sich aus dem Produkt von Strom und Spannung des Moduls. Durch die Laständerung in der Eingangsstufe verschiebt sich der Arbeitspunkt auf der Kennlinie. Der Regler beobachtet nun, ob die Leistung steigt oder fällt.
Fällt sie, ändert er die Richtung. Steigt sie, geht er weiter in diese Richtung. So verändert der Regler die Last so lange, bis genau der Punkt erreicht ist, an dem das Produkt aus Strom und Spannung maximal wird. Diese Art der Leistungsoptimierung nennt man Maximum Power Point Tracking, kurz MPPT. Ändert sich die Sonnenstrahlung, verändert sich Strom und Spannung und der Arbeitspunkt verschiebt sich wieder. Zwischen Modul und Wechselrichter läuft so im Millisekundentakt ein permanenter Dialog auf der Suche nach dem optimalen Arbeitspunkt. Der optimale Arbeitspunkt ist jetzt eingestellt. Das Solarmodul liefert die maximale Leistung. Diese Energie wird nun in den sogenannten Zwischenkreis übertragen. Ein Solarmodul liefert typischerweise nur etwa 30 bis 40 Volt. Damit daraus später eine netztaugliche Wechselspannung entstehen kann, wird diese Gleichspannung im Wechselrichter zunächst angehoben. Im Zwischenkreis wird die Energie anschließend gepuffert. Ein Kondensator speichert kurzfristig Energie und sorgt dafür, dass eine stabile Gleichspannung zur Verfügung steht, auch während die Sonne schwankt und der MPPT-Regler den Arbeitspunkt anpasst. Das Puffern ist auch wichtig, weil die nachfolgende Leistungselektronik mit sehr schnellen Schaltvorgängen arbeitet, die so ausgeglichen werden. Im Zwischenkreis steht also jetzt eine stabile Gleichspannung zur Verfügung. Aus dieser Gleichspannung erzeugt der Wechselrichter nun eine Wechselspannung, wie wir sie für das Hausnetz benötigen. Dafür kommt eine sogenannte H-Brücke zum Einsatz. Sie besteht aus Leistungsschaltern, die extrem schnell ein- und ausgeschaltet werden. Je nach Schaltzustand wird die Polung der Spannung umgekehrt. So entsteht zunächst eine wechselnde Spannung. Durch eine sogenannte Pol-Zweiten-Modulation, kurz PWM, werden die Schaltvorgänge so angepasst, dass sich das Verhältnis von positiver und negativer Spannung ständig verändert. Betrachtet man jeweils ein kleines Zeitfenster, ergibt sich daraus ein Mittelwert der Spannung. Diese Mittelwerte ändern sich Schritt für Schritt und nähern sich so dem Verlauf einer Sinuskurve an. Das Ergebnis ist zunächst eine hochfrequent gepulste Spannung. So wird aus der konstanten Gleichspannung Schritt für Schritt eine Wechselspannung. Allerdings ist sie so noch nicht für das Stromnetz geeignet. Erst durch den nachgeschalteten Filter wird dieser Verlauf geglättet, sodass am Ausgang eine saubere Sinusspannung entsteht. Jetzt hat der Strom die richtige Form, um in das Hausnetz eingespeist werden zu können. Aber damit ist noch nicht geklärt, wie dieses kleine System mit einem riesigen Stromnetz zusammenarbeiten kann. Bevor dein Balkonkraftwerk Strom ins Hausnetz einspeisen kann, muss es sich exakt an das vorhandene Netz anpassen. Die Netzspannung wird vom gesamten Netzsystem bestimmt. Ein kleiner Teilnehmer wie ein Balkonkraftwerk kann diese Spannung praktisch nicht verändern. Der Wechselrichter muss sich daher an diese Spannung anhängen. Das nennt man Netzsynchronisation. Diese Synchronisation funktioniert so. Das Netz gibt eine sinusförmige Spannung vor. Der Wechselrichter misst ständig die Höhe der Spannung, die Frequenz und die Phasenlage. Erst wenn diese Werte exakt übereinstimmen, kann der Wechselrichter sich zuschalten und die Leistung aus den Solarmodulen einspeisen. Zwischen dem Wechselrichter und dem Netz liegen jedoch immer Leitungen, Filter und Drosseln mit einer kleinen elektrischen Impedanz. Damit überhaupt Strom fließen kann, muss über dieser kleinen Impedanz eine kleine Spannungsdifferenz entstehen. Der Wechselrichter erzeugt also eine eigene Sinusspannung, die exakt synchron zur Netzspannung ist. Aber es fließt noch kein Strom. Vom Leistungsregler bekommt er ständig seine Vorgabe, wie viel Leistung ins Netz eingespeist werden soll. Die Eingangsstufe regelt dann den Stromwert so, dass immer die maximal verfügbare Leistung des Moduls unterhalb der 800 Watt Grenze eingespeist wird. Zu dem erforderlichen Strom stellt der Wechselrichter auch noch die richtige Phasenlage ein. Erst dann wird der Stromfluss physikalisch durch die kleine Spannungsdifferenz über Filter, Leitungen und Netzimpedanz möglich. An diesem Punkt stellt sich eine wichtige Frage. Wie kann eine kleine Anlage auf dem Balkon überhaupt Energie in ein riesiges Stromnetz einspeisen? Der entscheidende Punkt ist, das Stromnetz ist kein starrer Energiefluss von einem großen Kraftwerk zu deinem Haus. Es ist ein elektrisches System, bei dem viele Anlagen wie Kraftwerke, Windparks oder Solaranlagen Energie einspeisen. Gleichzeitig entnehmen Millionen Geräte elektrische Leistung. Das Stromnetz verbindet alle Quellen und Verbraucher miteinander. Der Wechselrichter muss das Netz also nicht überwinden, er stellt einfach elektrische Leistung an seinem Anschluss bereit und wird damit zu einer weiteren Quelle im Stromnetz. Okay, aber jetzt fließt mein Solarstrom vielleicht zu meinem Nachbarn.
Wie entscheidet sich eigentlich, ob der Strom im Haus verbraucht wird oder ins Netz fließt? Viele stellen sich den Stromfluss im Haus so vor, dass der Strom des Balkonkraftwerks direkt eine Steckdose oder ein bestimmtes Gerät versorgt. Das stimmt so nicht. Der Strom aus dem Balkonkraftwerk sucht sich nicht ein bestimmtes Gerät. Schauen wir uns jetzt also an, wie sich die Stromflüsse in deinem Haus tatsächlich verteilen. Wenn wir etwas herauszoomen, sieht das Netz in deinem Haus ohne PV-Anlage schematisch so aus. Vom öffentlichen Stromnetz zum Netzanschlusspunkt, weiter zum Zähler über den Verteilerkasten in das Hausnetz, wo deine Verbraucher angeschlossen sind. Um nun zu verstehen, wo der Strom hinfließt, müssen wir uns einen Punkt genauer anschauen. Entscheidend ist die Leistungsbilanz an dem elektrischen Verbindungspunkt, wo Verbraucher deines Hauses und das öffentliche Stromnetz aufeinandertreffen. Sagen wir, du hast 3 Verbraucher an deinem Hausnetz angeschlossen. Ein Kühlschrank, ein Fernseher und eine Waschmaschine. Alle 3 Geräte benötigen zusammen eine Leistung von zum Beispiel 600 Watt. Ohne Balkonkraftwerk kommt diese Leistung komplett aus dem öffentlichen Netz. Das heißt, an unserem Knotenpunkt gehen 600 Watt aus dem öffentlichen Netz rein und 600 Watt gehen aus dem Knoten zu den Verbrauchern raus. Die 600 Watt werden über den Zähler abgerechnet. Schließt du nun das Balkonkraftwerk an, fügst du eine zweite Quelle an unserem Knotenpunkt hinzu. Die Leistungsbilanz an diesem Punkt sieht dann so aus. Sagen wir, die PV-Anlage liefert aktuell 400 Watt. Dann bedeutet das, dass am Knotenpunkt diese 400 Watt zur Verfügung stehen. Die Verbraucher benötigen immer noch unsere 600 Watt. Damit kommen nur noch 200 Watt aus dem öffentlichen Stromnetz. Für die Leistungsbilanz heißt das, 200 Watt aus dem Netz und 400 Watt aus der PV-Anlage fließen in den Knotenpunkt hinein. Die 600 Watt der Verbraucher fließen aus dem Punkt heraus. In diesem Fall sinkt also der Verbrauch am Stromzähler von 600 Watt auf 200 Watt. Du sparst Strom. Das Balkonkraftwerk sorgt also dafür, dass der Strom über den Zähler weniger wird, weil ein Teil des Strombedarfs über diese zweite Stromquelle in deinen Haushalt eingespeist wird. Was passiert aber, wenn dein Balkonkraftwerk mehr Leistung erzeugt, als im Haus gerade benötigt wird? Auch hier entscheidet wieder die Leistungsbilanz. In unserem Beispiel benötigen die Verbraucher weiterhin die 600 Watt. Die PV-Anlage liefert allerdings jetzt 700 Watt. Am Knotenpunkt heißt das, 700 Watt werden von der PV-Anlage eingespeist. 600 Watt werden durch die Verbraucher entnommen. Damit bleiben 100 Watt übrig, die nicht gebraucht werden. Dieser überflüssige Strom fließt dann durch den Zähler in das öffentliche Netz. Zusammengefasst, der Strom fließt also dorthin, wo gerade elektrische Leistung benötigt wird. Die eingespeiste Leistung wird zunächst von den Geräten in deinem Haus aufgenommen. Und nur wenn mehr Strom erzeugt wird, als gerade verbraucht werden kann, fließt der Überschuss weiter in das lokale Stromnetz. Typischerweise zu den Nachbarhäusern im gleichen Netzabschnitt, die gerade Strom benötigen. Balkonkraftwerke sind wirtschaftlich betrachtet Eigenverbrauchsanlagen. Für sie ist vor allem entscheidend, wie viel der erzeugten Energie gleichzeitig im Haus verbraucht werden kann. Aber was passiert eigentlich mit dem System, wenn das öffentliche Netz komplett ausfällt? Solange die Sonne scheint, müsste die Anlage ja Strom liefern. Das Balkonkraftwerk benötigt ein stabiles Stromnetz, um funktionieren zu können. Denn der Wechselrichter braucht die Netzspannung als Referenz, um die Frequenz und die Phasenlage des Solarmoduls auf das Hausnetz angleichen zu können. Fällt das Netz aus, verschwindet diese Referenz. Ohne stabile Vorgabe kann der Wechselrichter keine sichere Spannung erzeugen. Er schaltet automatisch ab. Ein weiterer Grund ist, dass zum Beispiel bei Wartungsarbeiten am Hausnetz sichergestellt sein muss, dass das Netz stromlos ist und bleibt. Würde das Balkonkraftwerk nicht abschalten, könnten Leitungen weiterhin unter Strom stehen, obwohl von einem stromlosen Zustand ausgegangen wird. Nicht jede Energie, die im Solarmodul entsteht, erreicht am Ende auch deine Geräte. Das Modul selber erreicht seine Nennleistung in der Realität nur unter Optimalbedingungen. In den seltensten Fällen starten wir also bei den 1000 Watt aus unserem Beispiel. Ein weiterer Teil der Energie geht unterwegs als Wärme verloren, im Wechselrichter oder in den Leitungen und Übergängen. Von der angegebenen Nennleistung der Module unter Laborbedingungen wird ein Teil der Leistung direkt am Modul reduziert. Durch nicht optimale Sonneneinstrahlung, durch Erwärmung der Module, durch Verschattung bzw. Verschmutzung und durch eine nicht ideale Ausrichtung, zum Beispiel der senkrechten Montage am Balkon, sinkt die angegebene Leistung der Module schon bevor es zum Verbraucher geht.
Ein weiterer Teil der Leistung geht im restlichen System als Wärmeverluste an Leitungen und Steckverbindungen verloren. Auch bei der Umwandlung von Gleich- in Wechselstrom entstehen im Wechselrichter weitere Verluste. Wenn mehrere Module zusammenarbeiten, können Unterschiede, etwa durch Verschattung oder Temperatur, zu weiteren Verlusten führen. Diese Verluste werden allerdings bei modernen Wechselrichtern reduziert, da jedes Modul durch einen separaten Eingang voneinander entkoppelt wird. Diese Gründe führen zu einer Abweichung der angegebenen Nennleistung der Module zur tatsächlich nutzbaren Leistung in der Realität. Die Verluste liegen im Bereich weniger Prozent und sind stark von äußeren Einflüssen abhängig, weshalb ein konkreter Wert nur schwer benannt werden kann. Es gibt aber noch eine Möglichkeit, wie du deutlich mehr von deinem eigenen Solarstrom nutzen kannst. Tagsüber, wenn die Sonne scheint, produziert dein Balkonkraftwerk oft mehr Strom, als du gerade verbrauchst. Der überschüssige Strom fließt durch den Zähler einfach ins öffentliche Stromnetz. Ein Batteriespeicher speichert diese überschüssige Energie aus dem Solarmodul und gibt sie zu einem späteren Zeitpunkt wieder ins Hausnetz ab. Dadurch steigt der Anteil der selbstgenutzten Energie. Aber der Speicher erzeugt keine zusätzliche Energie, er verschiebt lediglich den Zeitpunkt des Stromflusses. Er wechselt dabei seine Rolle von einem Verbraucher zu einer Quelle. Wird er geladen, ist er selber ein Verbraucher. Wenn die Leistung am Solarmodul dann abends sinkt, fungiert der Speicher als neue Quelle im Hausnetz und versorgt dann die Verbraucher. Auch hier geht es dann wieder um die Leistungsbilanz am Knotenpunkt. Wie genau dieser Speicher intern funktioniert und warum das deutlich komplexer ist, als es aussieht, schauen wir uns in einem eigenen Video an. Wenn dir das Video geholfen hat, findest du auf meinem Kanal regelmäßig weitere technische Erklärungen in 3D. Im Endscreen geht's direkt weiter.